Ho, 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 das ist Vatalio und zuerst mal wünsche ich euch allen eine wunderschöne Weihnachten. Ich hoffe, ihr habt bis jetzt eine gute Zeit gehabt und werdet weiterhin eine gute Zeit haben. Ja, willkommen zum Christmas Special. Das Video, wo wir nur Levels rund um das Thema Weihnachten werden spielen, und ich würde doch sagen, fangen wir gleich an. Okay, als erstes Level haben wir Dogs Singing Jingle Bells. Ruff, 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 wuff, wuff, ruff. Custom Theme Music? Fragezeichen. Okay, sehr wahrscheinlich ein Music Level. Schauen wir doch mal, was wir hier bekommen. Okay. Ja, das sind Jingle Bells. So, wie das tönt. Hübsch. Okay. Es tönt furchtbar. Oh mein Gott. Okay, ja, I get it. Dogs singing Jingle Bells. Oh, Jesus. Es tönt furchtbar. Okay, da haben wir wahrscheinlich so einen kleinen geschmückten Weihnachtsbaum. Okay. Wir haben alle Coins. Ja, ist doch herzig gemacht, oder? Ah. Jetzt haben wir noch die richtig schöne Version. Ausser, jetzt kommen wir wieder Tüngen. Okay, nein, sie kommen nicht mehr, okay. Ah. Ja, herziges kleines Jingle Bells Level. Das mit den Hüngen ist so ein bisschen gewöhnungsbedürftig. Aber du bekommst natürlich von uns ein Herzli. Als Nächstes haben wir das da hier. Ein Oral Level, so wie es aussieht. Thank you for playing my course. Christmas Medley. Okay. Ich will die besten Weihnachtssongs hören. Okay, haben wir vorher schon gehört, aber let's go. Oh Gott. Die Trompeten tönen komplett verstummen. Oh Gott. Okay. Oh, interessant. Wie haben sie das hier gemacht, dass beim Rückwärtsgehen eine andere Melodie spielt? Wahrscheinlich irgendwie mit den On-Off-Blöcken. Herzig! Okay, was hören wir hier Schönes? Santa Claus is coming to town. Ja, voll, was ist das? Sogar noch Hey! Cute. Und that's it. Ein kleines Weihnachtsmedley. Ist doch voll herzig und schön so rund um die Weihnachtszeit herum. Und wo Weihnachten ist, bekommst du natürlich auch ein Herzli von uns. Und unser nächstes Level ist das da hier. Find and bring Red Yoshi back home for Christmas. Merry Christmas to you. Danke, gleichfalls. Yoshi's Music Loop Christmas. Okay, dann haben wir einen wunderschönen Tannenbaum. Und wir haben Musik, Custom Music. Ich würde sagen, wir gehen die Münzen holen. Kein Plan, warum, wir brauchen die eh nicht. Okay, dort. Okay. Wahrscheinlich ist da innen der Schlüssel und der Boy hier muss uns den Schlüssel geben. Come on! Gib uns unser Weihnachtsgeschenk. Dankeschön. Ab ins Häusli. Okay. Nicht allzu schwer. Aber ich finde es noch cool gemacht mit der Custom Music. Ich habe gar nicht gewusst, dass das so funktioniert auf einem nicht bewegenden Bildschirm. Gehen wir weiter. Und das nächste Lied. Oh Tannenbaum. Aber so das Prinzip ist irgendwie alles das Gleiche, hä? Ah, okay, I see, I see. Let's go. Was haben wir hier? Frosty the Snowman. Okay, wahrscheinlich ist das Ziel jetzt, ihn da über zu begleiten. Kann noch ein bisschen stressig werden. Ja, es geht zwar. Zwischendurch sieht man ganz oben im Bildschirm Blöcke von Musik. Okay. Erst Checkpoint. Okay, was ist das hier? Okay, we wish you a Merry Christmas. Oh, dort haben wir den Red Yoshi. Also der rote Herr Jost. Der hässige Herr Jost. Ja, wobei an Weihnachten ist doch niemand hässig. Was machen wir jetzt hier? Okay, I see. Jetzt geht ja dort irgend wahrscheinlich ein Bömbeli runter. Es ist ein Bömbeli. Und das heisst, jetzt brauchen wir wieder die Schneeball, dass wir dort den blauen Block loswerden. Und der lila Block, damit. Hier funktioniert das aber nicht. Müssen wir irgendwo einen anderen auch noch finden. Ah, sure. Ah, und jetzt hier durch. Nein, nein, warum habe ich das gemacht? Okay, nein, die brauchen wir nicht mehr, Schneeball. Come on, do the thing! Okay, jetzt haben wir da nämlich den süßen Geschmack von Pilzen und können mit dem da die Blöcke durchbrechen und den roten Herr Jost befreien. Et voilà. Let's go. Okay, noch ein letzter Tannenbaum maybe. Vielleicht geht's noch weiter. Es sieht aus, als es noch weitergehen würde. Okay, das ist ein recht langes Level. Hä? Okay. Gehen wir jetzt als Samichlaus in dem Fall durch das Chemie rein, oder so? Okay. Das wunderschön gestaltetes Häuschen haben wir hier. Ah, wie heisst das Lied nochmal? Okay, es One-Up. Was müssen wir jetzt hier machen? Müssen wir den anderen Herr Jost mitnehmen? Ah, wir haben einen Schlüssel. Haha. Let's go. Vielleicht war das vorher nur Deko gewesen. Okay. Und that's it. Es war wahrscheinlich nur Deko gewesen, dort noch die verschlossenen Türen. Das war irgendwie noch witzig gewesen. Relativ lang gegangen, aber herzig gemacht. Du bekommst natürlich ein Herzli von uns. Und unser nächstes Level. Merry Early Christmas everyone. Enjoy the music. Go to more info for art. Hä? I don't get it. Okay. Let's go. Das wird ein kurzes Music Level sein. Santa Claus is coming to town. Okay. Da haben wir einen Schlüssel. 50er gotta catch 'em all. 50er gotta catch 'em all. One-Ups, don't need to catch 'em all, aber gotta catch 'em all. Was jetzt? Eine Röhre oder hier? Das ist wahrscheinlich genau nichts, oder? Ist es etwas? Ah, ein One-Up. Okay, in dem Fall geht's ab durch die Röhre. Und jetzt gehen wir die Musik. Yeah! Ich kann es kaputt machen, indem ich säckle. Machen wir jetzt aber natürlich nicht. Und wir werden da permanent abgeschlagen von einer Katzenpfote. Man sieht es gar nicht, wo meine Kamera wahrscheinlich, also meine Facecam vor dran ist. Thank you. Okay. Und that's it. Lustige kleine Schlussanimation mit noch ein bisschen Pixel Art. Du bekommst natürlich auch ein Herzchen von uns, aber wisst ihr was? Ich hab Bock, das Lied mal ein bisschen anders zu hören. We mess it up! Ah, okay, wir können es gar nicht abmessen oder messen ab oder abmessen, messen ab. What the fuck, was redet da überhaupt? Schade. Ich hab gemeint, ah, das ist wahrscheinlich wohl, ja. Ich hab gemeint, wir können drüber säckeln und dann tönt das Lied ein bisschen anders, aber die Laufbänder gehen gegen hinten, von dem her ist hier nichts gewesen, also hören wir nochmal die wunderschöne ganze Version, die auch schon wieder vorbei ist. Ja, schade. Aber ist jetzt halt so. Wir sollen doch an Weihnachten die Weihnachtslieder nicht verhunzen, oder? Okay. Cooles Level aber, herzig. Und das nächste Level ist Christmas Songs Medley Part 2. Walk, Keep, überdrücken. Okay. Das ist wahrscheinlich vom gleichen Maker, den wir vorhin schon hatten. By the way, sehr nice Pixel Art dort. Let's go. Christmas Medley. Ah, okay. So tönt's, was messed up ist, wo wir rennen. Okay, jetzt haben wir es aber wenigstens eins noch gehört, nach dem anderen Level jetzt. Aber wir machen es doch ganz normal. Oh Gott. Okay, George Michael. Let's go. Das Lied, das alle lieben um die Weihnachtszeit. Wo eigentlich gar kein Weihnachtslied ist, sondern nur eine traurige Liebesgeschichte, die halt an Weihnachten passiert ist. Aber ja. Walk. Mariah Carey, let's go! Best tune ever! Und dann mit meiner Kappe schwingen. Ja, funktioniert nicht so gut. Oh, hat noch schön einen Weihnachtskranz gehabt dort. Witziges Level. Bis jetzt haben wir sehr viele Music Levels bekommen, aber das gehört halt auch zu Weihnachten. Du bekommst ein Herzli von uns natürlich. Unser nächstes Level, was könnte es anders sein? Wieder ein Music Level. Merry Christmas, Joyeux Noël, Feliz Navidad. Let it snow, let it snow, let it snow. Okay. Muss ich rennen? Nein. Ich muss gar nicht drücken. Let it snow, let it snow, let it snow. Wahrscheinlich wird ich da nicht wirklich im Time sein, wo irgendwie hat es auch ein bisschen Verzögerung von Recording und Aufnahme. Okay, Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Oder? Nein? Ah, das ist immer noch Let It Snow. Ah, it's still the song. Ja. Ja, mal richtig eine gemütliche Abwechslung zu dem, was ich sonst mache. Yay! Und das wird's wahrscheinlich sein, jawohl. Hat noch einen schönen Stern auf dem Weihnachtsbaum gehabt. Und da hat es ein paar Päckchen drunter. Hübsch gemacht. Oh no, Toad! Du bekommst auch natürlich ein Herzli von uns. Unser nächstes Level wird sich wieder ein Music Level sein. Let's see. Bring gifts to the Mushroom Kingdom. Credits JVL. Ah, okay, I don't get it. Das sind wahrscheinlich Creators dort. Let's go! Play as Santa Mario. Oder in unserem Fall Santa Toad. Okay, es ist kein Music Level und das ist die normale Musik. P-Switch. Müssen wir ihn vielleicht mitnehmen? Okay, ah, wir sind ja Santa, von dem her, ab ins Schmine. Witzig gemacht. Okay, ist das in dem Fall der P-Switch das Geschenkli? Oh Gott, da Hunger. Könnte mir richtig strupp verbraten werden, wenn dort die Wölkchen nicht sind. Okay, in dem Fall hier runter. Oh no! Okay, sehr wahrscheinlich hat der P-Switch zwischen Snake Block und Note Block sollen, dass der Goomba, oder was ist es genau? Ist es ein Goomba? Ich glaube, es ist ein Goomba. Oder ist es ein Galoomba? Ich weiß nicht recht. Dass der dann auf einen Note Block wäre draufgekommen. Aber Weihnachtsmann Käse, würde ich mal sagen. Gehen wir ins Häusli. Jetzt brechen wir auf das Mal ein, oder was? Okay. Der Koopa will das Federli. Wo ist denn das Federli? Da oben haben wir das Federli. Und da ist noch ein wunderschöner Mond eingezeichnet. Let's go. Bringen wir doch dem Koopa das Weihnachtsgeschenk. Okay. Geht das? Das geht. Okay, nice. Und dort oben ist noch Koopa Family mit ihrem Baby, das auf dem Tisch spaziert. Also die hat das Baby nicht wirklich gut erzogen. Wobei, es ist ein Baby. Voll okay. Okay, let's go. Jetzt kommen wir nämlich hier durch. Herzig gemacht, das Level. Wir so Geschenke müssen bringen. Yes. Richtige Rutschparty, okay. Der Dry Bones will Powerblock. Kein Plan warum. Okay, dürfen wir nicht verkacken, wo je nachdem könnte das einfach Gegner kaputt hauen. Okay. Was macht man einfach hier? Well, ich gesagt, eigentlich nicht verkacken. Okay, müssen wir noch mal so eine Pause holen. Und wieder ab durchs Chemie. Dann wo jetzt schießen? Geht's nicht kaputt alles? Okay, scheinbar nicht. Bam. Jetzt haben wir on-off gehittet. Und wir sind Lit Boy geworden. Und dann haben wir noch herzige Kunst, so ein Geschenk nehme ich an, ein Baum und so eine Socke, so eine Weihnachtssocke. Okay, Lit Boy kommt jetzt hier durch. Oh Gott. Wenn wir einen Pau mitnehmen, einfach so zum Käse, falls wir einen brauchen. Oder machen wir dann alles kaputt mit dem? Finden wir es raus. Hui. Okay. Ich lade auch gescheiter hier, Leute. Einfach so zur Sicherheit. Wir wollen ja nicht ganz Weihnachten kaputt machen. Yay! Natürlich muss das Level auch Musik haben, irgendwo durch. Okay, wieder George Michael, Last Christmas. Yay! Und that's it. Oder, okay. Thanks. Nummer 1 Geschenkli, oh mein Gott. Packen wir es aus. Ah, sehr geil, sehr geil. Nice gemacht hier. Das gefällt mir. Das kleines Weihnachtsgeschenk so. Das war ein cooles Level gewesen. Der Creator hat sich sehr viel überlegt dabei. Das hat mir wirklich Spass gemacht. Du bekommst natürlich auch ein Herzchen von uns. Unser nächstes Level. Was könnte es anders sein als ein Music Level? Carol of the Bells from Pentatonix. Okay, I hope you enjoy the music. Finden wir es raus. Carol of the Bells. Keep Y plus B plus Run. Okay, rennen wir. Ah, ich glaube, Jump muss ich auch noch zurückbehalten. Hoppla. Also, rennen wir und drücken auch noch Jump, logischerweise. Nice. Sehr geil, wie auch Jumps im Takt sind. Gefällt mir. Jetzt nicht mehr irgendwie. Cool. Das war cool gemacht gewesen. Also mit dem Speedrun-Element. Natürlich bekommst du ein Herzli. Logisch. Es ist ja Weihnachten. Was könnte es anders sein als ein Music Level? Unser nächstes Level. Keep walk and you will hear one of my favorite Christmas songs. Enjoy. Jingle bells, keep walk and run. Du, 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 du. Okay, wahrscheinlich nur walk. Ja. Oh. Okay, hit it. Oh yeah. Ein halbes Orchester hier. Hey! Und jetzt der Refrain, come on! Oh yeah. Das ist es. Ist immerhin ein Maker sein one of his favorite Christmas songs. Und hat wirklich recht Effort da drin gegeben, also. Das gehört man auch. Und that's it. Oder gibt's noch? Nope, that's it. Cool, das hat mir gefallen, wo es. Oh, nice Pixel Art hier. Das hat mir gefallen, wo es ist halt wirklich. Es hat sehr viele Instrumente gehabt, verschiedene. Ja, da hat sich wirklich jemand recht Mühe gegeben. Nice. So, dann kommen wir leider schon zu unserem letzten Level vom Christmas Special. Every year Mario gives presents to the good kids, but Bowser Jr. Punkt, Punkt, Punkt. Okay, was ist mit Bowser Jr.? Finden wir es raus. Santa Mario oder Santa Toad in unserem Fall. Okay, es ist kein Music Level. Kann das sein? Okay, jetzt da irgendein Secret. Nope, auch kein Softlock zum Glück. Hat es da irgendetwas? Nope, okay. Ab der Röhre. Das ist Santa Toad. Was ist da? Okay. Das ist das Music Level. Und wir sind aus dem Schlitten. Okay. Das ist cute, das ist cute. Okay, gehen wir mal schauen, was da oben noch im Block drin ist. Ja, so one up, let's go. Okay, jetzt geht's hier durch die Tür. Jetzt sind wir irgendwie im Dörfli angekommen, so wie es aussieht. He? Ist so ein bisschen ähnlich wie das andere Play as Santa Mario oder eben Santa Toad. Ich will noch schauen. Da kann man nicht rein. Gehen wir halt ins nächste Haus. Da war wahrscheinlich ein unartiges Kind drin gewesen dort. Das bekommt kein Geschenk. Aber hier hat es vielleicht ein artiges drin. Finden wir es raus. Okay, was haben wir hier? Wir haben einen Weihnachtsbaum. Wir haben schon zwei Geschenke unter dem Baum und sie haben einen Hund. Und es wohnen Schildkröten hier, also eine Koopa Family. Und sie sind nicht wirklich am Schlafen, sondern im Bett am Übungen machen. Man sieht es, glaube ich, nicht, wo meine Facecam wieder vor dran ist. Aber unten links wäre so ein Bett, wo der Koopa drauf rumläuft. Okay, was passiert hier? Okay, wir haben einen Lit Boy geschenkt. Sure. Why not? Okay, let's go. Da haben wir nochmal ein Häuschen. Wir nehmen Schnee mit rein. Ach, kann man nicht. Schade, okay. Was haben wir hier? Unten links, hinter mir der Cam, wäre jetzt ein Goomba, der auf dem Bett läuft, so wie rechts. Das ist jetzt, glaube ich, ein Galoomba, oder ich weiß nicht, wie die heißen. Und was schenken wir denen hier? Ich sage, was sage ich? Eine Feder. Ja. I'm a genius. Okay. Ich bin auch Santa, von dem her weiss ich auch, was ich diesen Kindern hier schenke. Okay. Jetzt wären wir da noch fast runtergefallen. The Death of Santa Claus. Nein, lieber nicht. Okay, was haben wir hier? Da unten links hinter meiner Cam wäre so ein Buzzy Beetle, ein kleiner, der auf dem Bett rumläuft. Okay, die haben Fischli da drinnen. Und was schenken wir denen? Wahrscheinlich der süße Geschmack von Pilzen, so wie es aussieht, wo irgendetwas Bewegendes dort drin ist. Finden wir es raus? Es ist ein Stern! Damn it! Ich bin falsch gewesen. Okay, und wir haben einen Schlüssel bekommen. Gehen wir zurück. So, und jetzt mal schauen, ob sie smart waren hier. Ja, sie sind smart. Nein, sie sind nicht smart gewesen. Doch, sie sind smart gewesen. Es sind keine Blöcke, die man kaputt hauen kann. Ich wollte die Türen kaputt machen, aber sad but true. Es funktioniert nicht. Oh! Schnell aufpassen, dass da aus Samichlaus nicht runtergehst. Und jetzt geht's noch hier rein. Und da brechen wir rein, da gehen wir nicht durch das Chemie, da gehen wir direkt durch die Türen. Okay, wir sind fast in der Hälfte vom Level. Was haben wir hier? Ein Shelmet. Legen wir den an oder gehen wir den verschenken? Ich würde sagen, wir legen noch an. Armor Santa. Oh no, Bowser Jr., musst du uns alles kaputt machen? Unsere wunderschöne Weihnachtszeit. Aber es ist ein cooler Bossfight. Oh Gott. Ah, ich glaube, ich kann einfach. Gehen wir schnell raus. Ich kann einfach aufschieben, oder nicht? Irgendwie funktioniert das nicht. Nope, das funktioniert nicht. Okay. Komm schon. Okay. We did something. Es geht noch weiter. Wir müssen jetzt. Ah, warum muss der immer ein Shell sein? Okay, gehen wir halt hier rüber. Und that's it. Bowser Jr. Hardest Boss ever. Noch drei One-Ups und da haben wir noch Kiddies oder so, die wir alle beschenkt haben. Wahrscheinlich. Ah, come on, ich wollte noch die Note-Blöcke hitten, aber die haben nichts drin. Und ist das gewesen? Logisch hat es Musik drin. Was auch sonst? Okay. Was ist echt hier in dieser Tür? Finden wir es raus. Let's go. Bitte nicht nochmal alles von vor. Okay, es ist nochmal das Lied von vor. Let's mess it up. Wir können es nicht kaputt machen, wo es der Screen am Scrollen ist. Okay, gehen wir ins Ziel, holen wir uns ein One-Up, das wir nicht brauchen. Aber einfach nur so, wo wir es können. Thanks! Und selbstverständlich bekommst du auch von uns an Weihnachten ein Herzli. Ja Leute, dann wär's das schon gewesen mit dem Christmas Special. Ich hoffe, es hat euch Spass gemacht zum Zuschauen. Ich habe mal eine coole Abwechslung gefunden zu dem, was ich sonst hier auf dem Kanal mache. Ja, und in 2 Tagen geht es dann weiter mit einer Episode Multiplayer Versus und es würde mich mega freuen, wenn ihr dann auch dabei seid. Ja, dann wünsche ich euch noch einen ganz schönen Weihnachtsabend. Ich hoffe, ihr könnt es noch genießen. Ja gut, und dann würde ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden. Ich sage merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!